So, mein Name ist Martin und wir gehen hier gerade ein bisschen am Rhein entlang. So ein Feldweg gerade hinter mir ist der Rhein, den dürftet ihr sehen. Alles ein bisschen unterbelichtet, weil im Hintergrund die Sonne ist, aber das wird sich auch gleich regeln. Ja, wie schon gesagt, mein Name ist Martin, ich bin 35 Jahre alt. Ich war 10 Jahre bei der Bundeswehr und habe jetzt mein Studium angefangen. Ich bin Informatikstudent im 3. Semester. Das heißt, ich bin den meisten von euch, die sich dieses Video höchstwahrscheinlich anschauen, ein Jahr voraus. Ihr fangt ja jetzt im Oktober an zu studieren. Ich habe letztes Jahr im Oktober angefangen zu studieren. Und meiner Erfahrung nach sind diese anfänglichen, wie nennt sich das, diese anfänglichen, ja, man ist halt immer so aufgeregt, ne? Ist was Neues, man ist aufgeregt, man weiß dann nicht, was auf einen zukommt. Und ja, ich möchte euch von meiner Erfahrung jetzt heute berichten, wie ich das damals angegangen bin. Und zwar, mein Hintergrund ist ein bisschen anders als der von den meisten von euch. Ich gehe mal davon aus, die meisten von euch haben das Abi gemacht und sind dann nach dem Abi, schaut ihr quasi jetzt schon dieses Video, weil direkt jetzt schon der nächste Step bei euch im Leben bevorsteht und das ist halt das Studium. Ja, bei mir, ich habe, wie soll ich sagen, ich habe Angst gehabt, dass ich erstmal keinen Anschluss finde. Und ich glaube, das ist altersunabhängig. Egal ob jetzt 18, 20, 25, 30, 35, 40. Ich glaube, diese Angst teilen alle. Ich glaube aber, Leute, die im Alter etwas fortgeschritten sind, die haben dann noch mal eine andere Angst, dass sie bei den Jüngeren keinen Anschluss finden. Und so war es auch bei mir. Ich hatte na, Panik nicht, aber ich hatte auf jeden Fall Bedenken dabei, ob das denn überhaupt was ist, ob ich da Anschluss finde. Und ich kann euch beruhigen, also jeder findet Anschluss. Man denkt immer, Studium an Universitäten oder an Fachhochschulen machen nur 18-Jährige, 20-Jährige, aber nein, da sind so unfassbar viele Altersgruppen vorhanden. Ob du jetzt 18 bist, 20, 35, 40, scheißegal. Es gibt keine, also natürlich die größte Anzahl an Studierenden das sind halt die Jüngeren, die gerade ihr Abitur abgeschlossen haben, gar keine Frage. Aber es gibt da halt auch jede einzelne Altersgruppe. Und was mir geholfen hat, als ich frisch Student wurde und eingeschrieben war, es gibt so diese Chatgruppen im Internet. Also WhatsApp-Chatgruppen sind das. Und wie man auf die kommt, ist, man sucht halt im Internet nach irgendwelchen also man versucht sich halt zu connecten in irgendeiner Weise. Und ja, es ist so ein bisschen zwielichtig, weil das sind keine Uni, also die sind nicht gemacht von der Universität, sondern diese Chatgruppen sind gemacht von irgendeiner Art, ich nenne das jetzt mal Firma, die als Kernidee dahinter haben, die Leute am Ende auf so eine Party einzuladen, wo alles so ein bisschen überteuert ist. So, das muss man im Hinterkopf haben. Aber ansonsten, um zu connecten, sind diese Seiten super. Da sind super viele Leute wie du und ich. Jetzt habe ich wieder das Licht im Hintergrund. Ich versuche das mal auf die Seite zu nehmen. Wie du und ich, die halt das studieren wollen. Und nur ein ganz, ganz kleiner Teil sind die Admins davon. Das ist dann, das sind dann diese Betrüger, sage ich mal. So, aber wie ich schon erwähnt habe, zum Connecten sind diese Gruppen super. Ist das ja nicht damit getan, dass man einfach dieser Gruppe beitritt, sondern man muss halt auch irgendwie aktiv werden in diesen Gruppen. Und so wurden dann natürlich auch viele Fragen gestellt und ich habe mich dann immer, was ist das denn? Guck mal. Ja, okay, ist schwierig zu zeigen gerade, aber ja, widerlich. Widerlich. So, wieder auf mich. Ja, aber genau, man muss halt aktiv werden. Das heißt, wenn da Fragen gestellt werden, dann habe ich mich immer daran gemacht zu recherchieren, was ist denn, also eine ernst gemeinte und wohl recherchierte Antwort zu geben. Und viele dieser Fragen sind banal.
Das sind so 2 Sekunden Google-Fragen. War egal, Hauptsache ich war drin und ich wurde, na berühmt jetzt nicht, aber sagen wir famos, was ja quasi dasselbe bedeutet, aber es ist nicht so übertrieben. Man kannte mich. Ich habe sehr, sehr schnell sehr viele Leute kennengelernt. So, das hat sich alles so ein bisschen aufgesplittet. Kernbotschaft dahinter soll aber sein, wer sich einbringt, der findet schnell Leute. Und das schon bevor die Uni überhaupt angefangen hat. Das kann ich auf jeden Fall als Nummer 1 jedem von euch empfehlen, sich da in irgendeiner Weise einzubringen. Was war Nummer 2, was mich da auch weitergebracht hat? Ich habe einen Discord-Server aufgemacht. Ich habe einen Discord-Server aufgemacht, explizit für meinen Studiengang. Und diesen Discord-Server, da habe ich des Öfteren mal Werbung in dieser Chatgruppe gemacht. Dadurch wurden es immer mehr, immer mehr. Diese Chatgruppen, nur mal so ein Verhältnis zu geben, sind so circa 1000 bis 1500 Leute stark. Also teilweise eine Gruppe, weil in einer WhatsApp-Gruppe können maximal 1000 Leute drin sein, bis zu 2 WhatsApp-Gruppen, wo in einer 1000 Leute drin sind und in der anderen 500 Leute drin sind. Ja, dann habe ich die halt alle oder viele eingeladen, also im Sinne von, hey, wir machen einen Among Us-Abend. So, und dann habe ich halt einen Among Us-Abend da organisiert, da haben sich dann 10, 15 Leute für angemeldet und es waren immer verschiedene. Dadurch ist dann auch der Server immer weiter gewachsen. Den habe ich dann so angepasst, den Server, dass er halt auch studienspezifisch ist. Das heißt, ich habe die Module des ersten Semesters in eine Kategorie, erstes Semester, und dann verschiedene Module reingepackt. Bei mir war es dann Mathe 1, Programmieren, Rechenarchitektur etc. Also 4 Module waren das in meinem Fall. So, und das Gute daran ist, das sind Textkanäle. Und in diesen Textkanälen kann man sich austauschen. Wenn man Probleme hat oder Fragen oder man hat etwas Besonderes rausgefunden oder allgemein man möchte sich austauschen über das Thema, da ist das super. Und vor allem für das erste Connecten auch vorm ersten Tag des Studiums noch. Super. Das ist Nummer 2, was ich euch empfehlen kann. Nummer 3. Jetzt kommen wir mal zu ein bisschen kritischeren Sachen. Wenn ihr das Studium anfangt, ihr kommt ja frisch aus dem Abitur, vieles davon sitzt noch drinne, aber Schule und Universität, und das wird euch jeder sagen, ist anders. In der Schule, dort kriegt ihr viele Sachen wiederholt, immer wieder vorgekaut quasi. Es wird euch beigebracht, es wird euch gezeigt, wie es funktioniert. Dann macht ihr eine Woche Exponentialrechnung und es wird immer peu à peu aufeinander aufgebaut. Das heißt, ihr kriegt Wiederholung rein. Also Comprehensive Input nennt sich das. Ihr kriegt Wiederholung, ihr hört das immer wieder. Das heißt, ihr braucht kaum lernen und ihr habt es trotzdem drin, obwohl ihr nicht gelernt habt. Das gibt euch die Illusion, dass ihr mega schlau seid, was bei vielen von euch wahrscheinlich auch der Fall ist. Aber es gibt halt meistens auch den anderen Leuten die Illusion, dass sie mega schlau sind und allgemein wenig lernen müssen im Leben, dass sie überdurchschnittlich sind. So, und das ist die Illusion, die euch die Schule gibt. In der Universität fallt ihr damit auf die Fresse. In der Uni wird euch das einmal gesagt. Ihr habt eine Vorlesung, ihr sitzt im Hörsaal. Die Dozentin, meistens wirklich sehr, sehr gut, die Frau oder der Mann oder die Person, im Erklären. Aber es wird euch halt nur einmal gesagt. Wenn ihr da nicht aufpasst oder halt noch in dem Glauben seid, dass, naja, ich habe es ja gehört und irgendwie passiv habe ich es aufgenommen und mein Kopf wird das schon verarbeiten und dann, wenn die Prüfung ansteht, dann werde ich es können. Damit schlagt ihr fehl. Das sage ich euch in aller Deutlichkeit. Damit schlagt ihr fehl. Ihr braucht einen Weg und ihr müsst euch daran gewöhnen, dass ihr jetzt umschalten müsst und lernen müsst. Anfangt zu lernen. Das ist der 3. Punkt, der super, super wichtig ist. Und vor allem in Mathe kann ich euch auch noch den Tipp geben, das wäre dann jetzt Tipp Nummer 4. In Mathe gibt es verschiedene Tools im Internet bzw. Seiten, wie zum Beispiel, jetzt mache ich hier Schleichwerbung, der OMB Plus Kurs. Ich bin der Meinung, das ist von der Mathematikfakultät in Hamburg eine Übungsseite, in der euch der ganze Abi-Stoff mathematisch nochmal eingeprägt wird. Sehr gut erklärt, auf akademischem Niveau, also auf universitärem Niveau. Und zusätzlich dazu, wenn ihr dann diesen Block abgeschlossen habt, dann gibt es auch noch ein paar Universitätsstoff, also ein bisschen Universitätsstoff, ein paar Themen,
die Universitätsstoff euch beibringen. Sehr wichtig, hat mir enorm geholfen. Bei mir war es so, ich habe einen Hauptschulabschluss und ich bin durch meinen beruflichen Werdegang habe ich meine Hochschulzulassung bekommen. Und das bedeutet, dass bei mir der Mathepfad komplett abhanden ist. Also der ist halt auch auf dem, na, er ist nicht auf Hauptschulniveau, da ich mit dem Logistikmeister auch ziemlich hochwertiges Mathe bekommen habe, aber der ist auch um Längen nicht auf Abiturniveau, um Längen nicht. Das bedeutet, also wenn ihr in einem ähnlichen Stand seid, das heißt, ihr seid beruflich qualifiziert zum Beispiel oder ihr habt gerade das Abi abgeschlossen, für die auch perfekt, geht auf diese Seite, sucht, ich verlinke euch das auch nochmal unten in der Description, sucht nach OMB Plus und macht diesen Kurs da fertig. Das Beste, was man machen kann. Wenn ihr jetzt kommen wir zum nächsten Tipp und das wird auch der letzte sein. Das bedeutet Selbstständigkeit hat dieses Thema. Wenn ihr also, jetzt sind wir ja kurz vor dem Studienanfang und euer Leben war, oder das Leben von vielen von euch war bisher relativ gemütlich, ihr habt zu Hause gelebt, vielleicht hat eure Mami, euer Papi euch noch die Wäsche gewaschen und ihr seid es einfach nicht gewohnt, Entscheidungen zu treffen. Das solltet ihr jetzt ändern. Jetzt ist die Zeit gekommen und auch die beste Gelegenheit, weil das ist jetzt quasi Welpenschutz. Universität ist quasi Welpenschutz. Ihr solltet anfangen, selbstständig zu werden. Das heißt, nicht immer, wenn ihr euch unsicher seid, Fragen zu stellen, ist ja vollkommen in Ordnung. Aber stellt euch mal selbst die Frage, wenn ihr die Frage bekommen würdet, ist das wirklich lohnenswert? Kann ich nicht einfach mal Google fragen? Das sind in der Zeit, wo ich in diesen Chatgruppen zum Beispiel drin war, habe ich so viele 2 Wörter Google-Fragen bekommen quasi. Und ich habe literally nichts anderes gemacht, außer diese 2 Wörter in Google eingegeben, die Antwort rauskopiert und reingetan. Meistens noch ein bisschen bezogen auf die Uni, so dass es halt dass es halt angepasst auf die Uni ist. Ne? Also in meinem Fall meine Universität halt. Genau. Auch den Stundenplan, Vorlesungen, Übungen, geht dahin, nimmt alles in Anspruch. Vor allem, wenn ihr euch unsicher seid mit dem Studium oder mit dem Stoff, ob ihr das alles drauf habt, ob ihr, was könnte euch noch helfen, wenn ihr euch die Frage stellt. Geht zu den Übungen. Die Übungen an Universitäten sind genau dafür gedacht, um den Stoff, den ihr in der Vorlesung bekommen habt, weiter zu vertiefen. Das ist das Beste, also wirklich das Allerbeste, was ihr machen könnt. So, und dementsprechend, das waren jetzt einige Tipps von mir. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat und ihr ein bisschen mehr von dieser Aussicht hier sehen wollt, dann drückt bitte auf Like, abonniert, shared dieses Video, falls ihr Leute kennt, die auch ein bisschen gehobenes Alter sind und sich auch Gedanken machen, wie schaffe ich das jetzt mit dem Studium, Anklang zu finden etc. Shared dieses Video. Ich bedanke mich. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein. Ciao, ciao.